Es ziehen aus weiter Ferne drei Könige einher. Sie kamen von drei Bergen und fuhren über das Meer. Grüß Gott, ihr Leute von fern und nah. Die Sternsinger sind wieder da. Sie treten ein, bei arm und reich, denn vor dem Herrn sind alle gleich. Sie wollen künden euch von dem, was eins geschah zu Bethlehem, was übers Meer und Wüsten sand, die Weißen kamen von morgen an. Ich bin der König Balthasar. Ich weiß noch, wie es damals war. Wir zogen mit Kamil und Ross. Die lange Fahrt uns nicht vergoss. Es gab der Stern und treu geleit. Da wussten wir über den Weg Bescheid. Und als der Stern auf Stille stand, begrüßten wir das heilige Land. Nun, Melchior, gib du Bescheid. Wir zogen weiter mit Zuversicht. Da blieb der Stern auf einmal aus. Wir kamen vor Herodes Haus und fragten ihn gleich Frank und Frey, wo denn der neue König sei. Jedoch, das wusste er selber nicht. Er fragt mit freundlichem Gesicht. Wieso wir suchen ein Königskind? Da sangen wir ihm unsere Botschaft geschwind. Nun, Kaspar, jetzt gibst du Bescheid, wie ihr zum Kindlein gekommen seid. Als ich ihn auf zum Himmel sah, da war der Stern auch wieder nah. Er zog von uns her ganz groß und rund, bis er über dem Steil still gestand. Da waren wir von Herzen froh. Es lag das Kind auf Feuer und Scho. Da haben wir uns hingeknit und stimmten an ein frommes Lied. Ein Kind liegt in der Krippe, so wunder, lieb und fein. Das schönste Kind auf Erden im goldenen Himmelschein. Ihr lieben Leute, ihr wisst ja schon, wir sammeln Geld für die Mission. So bitten wir auch in diesem Jahr um eure guten Gaben. An dem, der hier barmherzig war, wird Gott gefallen haben. Er will, dass überall auf Erden die Menschen Gottes Kinder werden. Ich behüte mich vor aller Gefahr, bis wir wiederkommen im nächsten Jahr. Und dann, bis jetzt, bis jetzt, bis jetzt.